Ja, hallo zusammen, ich bin Tobias und es freut mich, dass ihr den Weg zu mir gefunden habt. Und ihr seht, ich bin heute wieder nicht alleine unterwegs. Ich habe viel Unterstützung mit dabei. Hier neben mir Strauchs Wanderlust, Sarah und Marco. Und hier neben erstmals bei mir auf dem Kanal der Peter von Ich am Weg. Ja, und heute geht's mal nicht direkt auf eine normale Wanderung, sondern wir machen mit bei einem Trail- und Wanderevent. Wir drei Männer machen die Wanderrunde und die Sarah hier macht eine kleine Trailrunde. Und zwar geht es dann um den Hartfüßler Trail bei Saarbrücken. Ja, Start ist demnächst und dann würde ich sagen, sehen wir uns auf der Strecke wieder. Und los geht's. Naja, noch nicht ganz. Erstmal gab's vorab ein kleines Briefing. Und dann ging's endlich zur Sache. Fast. Aufgrund des großen Andrangs dauert es etwas, bis wir am Start waren. Ja, los geht's. Gleich die ersten Kilometer zeigten, was auf uns zukommen sollte. Ein munterer Wechsel aus schmalen Pfaden und breiten Wegen. So, die ersten 3 Kilometer haben wir geschafft. Ja, schöner Weg bisher, sind gut dabei. Hier hinter mir Marco und vor mir der Peter. Macht Party, jawohl. Ja, Wetter. Unser Zugpferd, genau. Das Wetter ist super, hat gut abgekühlt. Ja, dann würde ich sagen, machen wir mal weiter. Ja, vor uns ein kleiner Hügel. Wenn ich es richtig verstanden habe, müssen wir da jetzt auch gleich hoch. Die erste Halde. Die erste Halde, wo es hochgeht. Halde Victoria. Aller gut, die erste Halde, wo es hochgeht. Und sind wir gerade in Büttlingen, läuft ganz gut. Sind auch fast am Ende des Feldes schon angekommen. Aber wir haben Spaß dabei. Ja, Anstieg erste Halde, geht ordentlich hoch. Peter lässt vorne ein bisschen den Trailrunner raushängen, zieht vorne weg. Ja, und ich laufe jetzt auch weiter. Ich brauche mal Luft nämlich dafür. Einmal umrunden. Ja, das war die erste Halle, die Victoria-Halle. Da waren wir gerade oben und ihr seht, beim Empfang gibt es auch schön Musik. Und ja, wir laufen jetzt wieder runter und dann geht es weiter zur nächsten Halle. Nun ging es weiter auf schönem Weg und durch schöne Landschaft. Aber was genau wir hier vorfanden und warum es als Markierung diente? Nun, vermutlich wird es wohl für immer ein Mysterium bleiben. So, erste Verpflegungsstation. Gerade mal kurz was getrunken, bisschen ISO nachgeschüttet. Ja, läuft ganz gut. Wie gesagt, Wetter ist sehr angenehm. Heute auch nicht mehr wie 21 Grad gemeldet. Ich glaube 8 Kilometer haben wir jetzt. Haben also noch ein bisschen was und ja, weiter geht's. Ja, wir zwei grüßen mittlerweile tatsächlich vom Ende des Feldes, weil ihr seht es hier vorne. Marco hat ein paar Kohlenhydrate eingeworfen und zieht jetzt ordentlich ab. Genau, aber ups, so, was ihr auch seht, wir haben mega Wetter, nicht zu warm, trotzdem blauer Himmel und Sonne, macht Laune. Und wir sind jetzt bei, wie viele Kilometer haben wir?
Naja, wir haben jetzt die 1 davor. Das heißt, wir haben jetzt ungefähr 12 Kilometer absolviert und 20 liegen noch vor uns. 20 kommen noch. Klingt gut. So, weiter geht's. So schaut's aus. Also ihr seht, wir haben Spaß beim Laufen. Sind jetzt auch gleich bei der Hälfte der Strecke angekommen. Werden im Moment auch fleißig von den Trailrunnern hier überholt, die 30 Kilometer waren es auch laufen. Also die Strecke, die wir wandern, rennen die. Kann man machen, wenn man es möchte. Ja, sind flott unterwegs, die Jungs und Mädels. Genau, und wir sind auch weiter unterwegs und machen jetzt mal die zweite Hälfte. So, laut Margot sind wir hier jetzt unterwegs auf dem Urwaldpfad. Moment, hier ist das Logo. Genau, ein Premium-Wanderweg bei Saarbrücken im Urwald vor den Toren der Stadt. War das richtig, Marco? Hervorragend. Schöner Weg hier, muss man sagen. Gefällt mir. Der Urwald war mit der schönste Streckenabschnitt und mittendrin sollte es richtig sportlich werden. Die Besteigung des Fuji stand an. Also des kleinen Fuji, nicht des großen Japan. Für uns Wanderer optional, aber Peter und ich sind trotzdem hoch. Der nächste Höhepunkt der Tour ist erreicht. Der kleine Fuji, nächste Halte. Anstieg war knackig, kurz, knackig. Ich glaube, ich filme es jetzt mal runterlaufen, einfach nochmal, dass ihr es seht. Ja, und hier hinter mir, da ist wieder der Peter, auch fleißig am Filmen. Für einige Kilometer ging es dann weiter auf dem Urwaldweg bis zum zweiten Verpflegungspunkt bei Kilometer 20. Hier mal noch ein paar Eindrücke davon. Ja, zweiter Verpflegungspunkt, erster Verpflegungspunkt mit Essen und hier ist einiges geboten, von Wasser über ISO-Getränk bis Cola und Bier. Prost! Und auch Kleinigkeiten zu essen, Müsli-Riegel, ein bisschen Obst und so. Ja, 20 Kilometer haben wir, 12 haben wir noch vor uns und frisch gestärkt machen wir uns jetzt weiter auf den Weg. Neben den 3 Wanderern wollte auch das Equipment mit neuer Energie versorgt werden. Kurz darauf kam ein weiteres Highlight, ein altes Schwimmbad, welches aber kaum noch als solches zu erkennen ist. So, da sind wir an der letzten Verpflegungsstation angekommen. Kurzes Päuschen und dann geht es jetzt hier gleich weiter auf die, Moment, ich muss spicken, Berghalte Grühlingstraße. Also noch mal ein paar Höhenmeter machen. Auf geht's. Aber erstmal zeige ich euch, womit wir uns vom Anstieg stärken konnten. Und nun, hoch geht's. Ja, jetzt geht es hier nochmal diese Halde hoch. Geradezu, steil,
Mittlerweile brennt die Sonne. Ich würde auch mal sagen, wir haben mehr wie die 21 Grad, die gemeldet waren. So, lassen wir noch ein bisschen laufen für euch zum Genießen. So, wir sind oben angekommen. Das Ding hat sogar ein Gipfelkreuz. Und das Schöne ist, wenn man mal hochgelaufen ist, hat man dann so eine geile Aussicht. Und den Peter im Bild. Hallo Peter! Yay! Ich bin ganz stolz auf Marco, der das heute wirklich in einem Rund nach oben durchlaufen. Da ist er. Ja, wie gesagt, Aussicht hier oben top. Und ja, kurz verschnaufen und dann geht's weiter. Warum zeige ich euch gerade so viel von der Halde? Ganz einfach, weil es für mich der geilste Wegabschnitt war. Aber nun weiter auf die letzten Kilometer. Ja, wir haben es jetzt fast geschafft. Die 30 Kilometer sind überschritten, heißt, wir haben nicht mal mehr 2 Kilometer. Hier geht es wieder in den Wald rein. Gerade eben kurz über die Autobahn drüber. Ja. Ihr seht, Marco und Peter sind auch noch gut dabei. Ja, und dann auf die letzten Kilometer. Marco wird zum Trailrunner. Auf Marco, gib Gas! Jawohl! Spurt! So, die letzten Meter zum Ziel. So, fertig. Ja, da haben wir es geschafft. Der Hartfüßler Trail ist ja zügig erwandert. Ja, war eine ganz coole Tour. Veranstaltung insgesamt hier auch sehr schön. Fand es auch sehr gut organisiert. Mit den Benchen, den Weg hat man gut gefunden. GPX-Datei gab es, die hat man unterwegs laufen lassen. Also verloren geht man da auch nicht. Ja, was gibt es noch zu sagen? Pausenstationen waren gut verteilt. Ja. Genau, unseren Endspurt. Marco hat ihn wörtlich genommen, dann haben wir versucht mitzuhalten. Ja, gut. Und dann würde ich sagen, war es das von mir. Ansonsten doch eine Sache haben wir noch. Guckt auf jeden Fall bei Sarah und Marco vorbei und auch beim Peter. Die Kanäle verlinke ich euch unten. Und dann, ja, hoffe ich, euch hat es gefallen, uns zu begleiten. Ja, euch wie immer viel Spaß beim Wandern und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss.